Früher waren es die kleinen Erfolge, die uns glücklich machten. Man konnte es spüren. Wir waren oft nah dran. Ihr wart immer da. Bedingungslos. 2018 haben wir Deutschland gezeigt, was Frankfurt kann. Jetzt zeigen wir es. Europa. Das Finale macht uns stolz. Der Finalsieg macht euch unsterblich. Einmal noch alles geben. Vom Anfang bis zum Ende. Auf dem Platz. Und im Stadion. Alles für unsere Stadt. Alles für diesen Club. Belohnt euch. Holt euch den Europacup. Holt uns den Europacup. Macht euch unsterblich.